Hab ich doch. Hallo, hallo. Jetzt geht irgendwas. Ich euch nicht? Ja, das dauert bei dir ein bisschen, glaube ich. Jetzt euch wirklich. Jetzt? Intercom failed, try again later. Bumm, und dann schlagt es mir rein. Aber jetzt hörst du. Ja, ich höre den Julian auch. Ja, wo fahren wir denn jetzt hier eigentlich? Wie umständlich, dass das alle umdreht. Aua! Okay, was da? Jetzt können wir mal runterrollen lassen. Ein Rollrace machen wir jetzt. Echt? Ach, Schmarrn. Das Ganze. Nicht bremsen, gell? Das hat jetzt aber geil ausgeschaut eigentlich. Ja. Okay. Was? 2 Bagger, nicht 2 Bagger, oder? Da können wir wieder, fahren die überhaupt raus dann wieder? Du meinst? Wir fahren die nicht da rum? Schon, gell? Fahren wir da raus? Fahr da raus! Da! Schnell! Schnell fahren!